Alle Jahr hat es eine Hilfsaktion gegeben. Das Jahr ist die Feuerwehr dran gewesen. Sie hat Geld gesammelt fürs Kinderspital und der Otti hat der Bella geholfen. Morgen, Otti. Was machst du? Bist Strassenarbeiter geworden? Weisst, ich habe der Bella die Dusche eingebaut und mit dem feurigen Pflaster habe ich da noch das Trottoir geflickt. Und was machst du mit dieser Mappe da? Lösli verkaufen fürs Spital. Ah, da gebe ich auch etwas. Nimm das da, Sämi. Oh, so viel? Danke dir. Das macht zusammen sicher schon 300 Franken. Nicht schlecht, hä? Schönen Tag, gell? Hallo, Bella. Ciao. Potz, Millionen Lösli und Münz. Bella, ist das ein Kaffee oder ein Flohmarkt? Ah, der Otti war so lieb gsi und hat mir eine Picobello Dusche eingebaut. Und ich han grad putzt und wieder einmal richtig geräumt und ausgemistet. Überall han ich ausgemistet und Bella? Putzt. Wie wär's mit einem Lösli? Ma certo, sicher, kannst mir gerade ein ganzes Bigeli geben, zum Wiederverkaufen. Oh, jetzt ist mir alles runtergefallen, Mamma mia. Ich nehme es schon auf. Warte, Bella. So. Grazie mille, Sammy, grazie. Also, da, deine Lösli. Ah, die bringe ich schon ab, wirst du sehen, tutti. Oh, Mamma mia, schon wieder, scusi, Sammy, scusi. Das ist aber ein sehr schöner Früchtekorb. Komisch. Gleicht ihr gar nicht. So grosszügig ist sie selten. Das ist ein guter Tombola-Preis. Von wem ist denn der? Ui, Sammy? Frau Weber hat ihn spendiert. Potz, Millionen und Früchtekorb. Wer den gewinnt, gewinnt den vollen Bauch. So, wie läuft's? Wie frische Weckli erlaubt man. Wir haben schon 300 Franken gesammelt. Grossartig. Na, danke. Ich habe ja immer gesagt, wir bringen viel zusammen. Das Bett fürs Wettrennen von heute Mittag ist hinter dem Haus. Ihr müsst es alleine holen, leider. Ich muss noch das Geld zählen. Mögt ihr noch? Es ist schon noch steil da. He? Der Hauptmann hat ja schon können helfen. Hui, ja, es wird sich. Du. Wieso müssen wir auch den Helm anhaben? Es brennt ja nie ein Ausser in meiner Birne. Ah, sole mio, la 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 la, ich freue mich auf morgen, ich gehe mir duschen. La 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 la. So, fertig, lustig. Feierabend, Bella, ich packe zusammen. Cappuccino-Zeit, komm! Wow, nasse Pflaster. Grüezi, Herr Strasser. Rolli, stopp. Bleib stehen, lauf nicht drüber. Das Pflaster ist noch weich, weich. Ah, da könnte ich doch grad meinen Namen drin hineinschreiben. Sicher nicht. Geht's noch? Jetzt habe ich mir so Mühe gegeben, du. Ja, man sieht's. Wollen Sie auch noch Kugelkreuzki? Oh, gern, Rolli. Oh, Rolli Weber, du Schlingel. Das hast du extra gemacht. Warte nur. Wenn ich dich verwünsche, du. Warte mal. Ei, wo ist auch der Otti? Eine richtige Schneckenpost. Immer lässt er einem warten. Hoi, Rösli. Wir machen das Bettwettrennen. Du so. Machet ihr nur. Hab genug zu tun mit meinem Postiwägeli voller Grümpel. Wo bleibt auch der Otti mit dem Bus? Warum wartest du auch immer auf der Otti? Komm doch mit uns, Rösli. Ja, meinst du es ernst, Sammy? Also gut. Hoppla. So. Ja, ist noch bequem. Merci. Ja. Es geht nichts über gute Freunde, sag ich immer. So, alles parat, um das Geld zu zählen. Dann wollen wir einmal. Herrschaft. Ist ja gar nichts dumm, alles leer. Also ich komme mir vor wie eine Prinzessin. Das war eine tolle Fahrt und eine gute Idee, Sammy. Danke. Schon gut, Rösli. Ja, ist ein Schatz, der Sammy. So, ja, jetzt han ich's dann. Bella, ums Himmels Willen, zügelst oder was? Sag mal. No, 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 no. Ich mag ein Feuer im Garten, verstanden? Aha. Ja, das Verbrennen. Wieso denn? Ist ja, doch ja, noch no, gut. No, no, Rösli, wir gehen doch nicht alles behalten. Ja, stimmt eigentlich, ja. Habt ihr das Rösli gesehen bei der Schussfahrt? Ich meint, sie Königin von England in der Staatskutsche. Feuerwehrmann Sämi. Ja, wir haben noch mal ein Kübel voll Münze und Nöte zu den Hunderten an. Würden Sie bitte ins Büro überkommen, sind Sie so gut? Zähl du fängst, Petra. Oh, hä? Irgendetwas ist faul. Ein Erfolg, gell Sie, Herr Hauptmann? Eben nicht. Kein roter Rappen ist in dieser Mappe. Was? Wann haben Sie das Geld das letzte Mal gesehen? Heute Morgen, Herr Hauptmann, als ich der Bella die Lösli verkauft habe. Potz, Millionen Lösli und Münze. Das ist ja gar nicht meine Mappe. Was? Der Grümpel ist bald verbrannt. Und dann gang ich unter die neue Dusche. Grazie, Odi. Grazie. Pronto? Bella Sanja? Ciao, Sammy. Bella, los einisch gut zu. Magst du dich an die schwarze Mappe von heute Morgen erinnern? Hä? Sag. Si, ein alter Onkel di Roma hat mir's geschenkt zum Geburtstag. Es ist gut, Herr Hauptmann. Wir haben sie. Sie ist im Kaffee. Schwein gehabt. Bella, ich komme sie grad holen. No, ist dir nicht nötig, Sammy. Also grad ins Feuer geht. Alles zum Einsatz bereit, Herr Hauptmann. Okay, los, ab wird die Feuerwehr. Che cosa? Ich verbrenne ja nur meine Gerümpel. Heitere Fahne, die blöde Katze. Manne, Schlauch abrollen. Potz, Millionen Feuer und Rauch. Ich glaub, jetzt sind wir zu spät. Ja, allerdings könntest du noch recht haben, Erwin. Das ist eine schöne Katastrophe. 300 Stutz einfach so verbrannt. Und ich bin schuld, Sammy. Es tut mir so leid. Scusi, Sammy. Bella, Bella Lasagna, du Glückskäfer. Hei, bist du reich geworden. Wieso rührst denn du so viel Geld zum Fenster aus? Schaut, was ich gefunden habe. 300 Franken. Potz, Millionen Rösli, du Engel. Seit wann hat Bella Geld zum Verbrennen? Nein, nein, Rösli, hat sie nicht. Du musst keine Angst haben. Das ist das Geld von der Lösli. Mhm. So, das Trottoir ist wieder in Ordnung, Bella. Grazie, Botti. Prima. Ich muss selber sagen, es ist picobello geworden. Oh. Roli Weber, so eine Schlingel. Che bello.